Hallo zusammen. Ich erzähle euch heute die Geschichte «Lustiges Bullerbü». Die Geschichte hat Astrid Lindgren geschrieben und Dion Wickland hat die Bilder dazu gezeichnet. Ich heisse Lisa und das Dorf, wo ich wohne, heisst Bullerbü. Es gibt in unserem Dorf nur 3 Höfe und nur 6 Kinder. Im Nordhof wohnen die Britta und die Inga. Im Mittelhof wohnen der Lasse, der Bosse und ich. Und im Südhof wohnt der Ole. Und natürlich die Kerstin, das ist die kleine Schwester vom Ole. Wie kann ich sie nur vergessen? Der Ole findet, dass die Kerstin das komischste Kind von ganz Bullerbü ist. Und es ist sehr streng, auf sie aufzupassen, sagt der Ole. Aber die Britta, die Inga und ich helfen ihm manchmal dabei. Eine ganze Schulklasse könnte man zum Aufpassen von dem Kind brauchen, sagt die Inga. Wenn der Frühling kommt, ist es hier in Bullerbü besonders schön. In den Gärten blühen Schneeglöckli, Krokus, Osterglöckli und Tulpen. Und am Waldrand blühen 1000 Millionen Anemonen und Leberblümli. Die Kerstin pflückt gern Blumen. Aber ihre Mutti hat ihr gesagt, dass sie nur die wilden Blumen nehmen darf und nicht Tulpen, die auf dem Beet wachsen. An einem Tag habe ich die Kerstin gesehen, wie sie fast alle Osterglöckli abgezehrt hat. Und ich habe zu ihr gerufen: Lass sie! Du weisst doch, dass du sie nicht pflücken darfst. Doch, darf ich? Die sind ja wild, hat Kerstin gesagt. Die sind ganz wild. Tanz, sagt Kerstin und meint ganz. Die Britta, die Inga und ich haben Kerstin mitgenommen, sie in ihren kleinen Wagen gehockt und sind mit ihr in den Wald gegangen. Dort hat Kerstin so viel Anemonen und Leberblümli pflücken, wie sie wollte. Sie hat ein paar Blümli gepflückt, den Kopf geschüttelt und gesagt: Die hier sind nicht ganz so wild wie die anderen. Draussen am Waldrand haben Britta, Inga und ich unsere Spielwohnung eingerichtet. Das machen wir immer, wenn der Frühling kommt. Der Tisch ist eine Kiste, zum Höckeln haben wir Hocker, eine andere Kiste ist unser Schrank. Und in diesem Schrank steht mein Puppenservice. Wir haben Kerstin in unsere Wohnung mitgenommen und es hat Saft und Weckli gegeben, die wir von Mutti bekommen haben. Das war fein. Gerade wo wir dort gesessen und Saft getrunken haben wir im Gras einen Igel gesehen. Die Kerstin wollte ihn streicheln. «Nein!» hat Britta gesagt. «Der sticht!» Aber die Kerstin hat ihn trotzdem gestreichelt. Und dann hat sie angefangen zu bägen und war böse. Als ob wir etwas dafür könnten, dass der Igel Stacheln hat. Im Bach, wo durch die Wiese fliesst, haben der Lasse, der Bosse und der Ole Birkenbötli schwimmen. Wir sind mit der Kerstin dort angegangen, weil sie die Bötli sehen und hätte aufhören zu brieken. Aber es hat nicht lange gedauert, bis sie mitten im Bach gehockt ist. Und dann hat sie so laut gebägt, dass es ihr Mutti daheim gehört hat. «Kleine Kinder sollte man einsperren, wenn der Frühling kommt», hat der Lasse gesagt. «Wenn die Wasser sehen, wenn sie gerade rein.» Gerade wo er das gesagt hat, ist er auf einem Stein ausgerutscht und selber in den Bach hineingefallen. Da haben wir alle lachen und der Ole hat gesagt: Ja, kleine Kinder sollte man einsperren, wenn der Frühling kommt. Wenn die das Wasser sehen, wenn sie gerade rein.» Da hat der Ole die Kerstin auf den Rücken genommen und ist mit ihr heimgegangen. Die Kerstin hat die ganze Zeit gebägt. Überall in Bullerbü hat man sie hören. Im Frühling ist es auf allen Wegen nass.
Wenn wir von der Schule heimgehen, ist der Weg manchmal voller Gunten. Das Wasser spritzt um die Gummistiefel herum und es macht uns Spass, durch die grösste Gunte zu gumpen, die wir finden können. Manchmal steigen die Jungs auch in den Graben, aber dann könnte es passieren, dass sie Wasser in die Stiefel überkommen. Manchmal probieren wir, eine grössere Strecke auf dem Holzhaken zu gehen. Ein paar Mal ist eine Frau vorbeigekommen und hat uns gesehen. Sie hat geglaubt, dass wir auf dem Haken laufen, um keine nassen Füße überzukommen. Sie hat nicht verstehen, dass wir es nur aus Spass gemacht haben. «Wer hat gesagt, dass man nur auf den Weg laufen soll?» hat der Lasse hinten nachher gefragt. «Das war sicher einer der Erwachsenen», hat der Bosse gesagt und gelacht. Und das glaube ich auch. Wir haben ganz viele Tiere in Bullerbü. Ross und Kühe und Säule und Schaf und Hühner und Katzen. Außerdem hat der Ole einen Hund, der heisst Swip. Im Frühling werden viele Kälber und Ferkeli und Lamm und Bibeli in Bullerbü geboren. Und auch 1 oder 2 Fohlen. Jeden Morgen gehen wir in den Stall schauen, ob in der Nacht ein neues Jungs dazugekommen ist. An einem Morgen ist etwas Wunderbares passiert. Ich habe ein Lamm vom Daddy bekommen und er hat gesagt, es soll mein eigenes sein. Das kleine Lamm hat keine Mami mehr und ich soll sein Pflegmami sein. «Du musst ihm Milch mit der Flasche geben, genau wie bei einem Baby», hat der Daddy gesagt. Ich habe das Lamm Pontus getauft. «Wenn du einmal keine Lust haben sollst, den Pontus zu füttern, dann kann ich dir helfen», hat Inga gesagt. Aber ich habe gesagt, «Haha, du glaubst doch etwa nicht, dass ich die Lust, mein Lamm zu füttern, verlieren sollte.» Wo der Daddy mir den Pontus geschenkt hat, konnte ich ja nicht ahnen, dass die Lamm immer Hunger haben. Manchmal kommt der Pontus sogar in die Küche, wenn ich gerade Milch für ihn wärme, weil es ihm zu lang dauert. Aber das mag unsere Katze nicht. Sie findet nämlich, dass ein Lamm nicht in die Küche gehört. In Bullerbü haben wir einen Widder. Der heisst Ulrich. Er ist bösartig. An einem Tag hat der Daddy die Schafe hinten auf die Weide gebracht. Wir sind alle dort hin, um am Pontus zu fressen zu geben. Aber wo ich den Ulrich in der Herde entdeckt habe, bin ich verschrocken und habe gesagt, jetzt traue ich nicht mehr auf die Weide. «Aber ich», hat der Lasse gemeint. «Anne mit dem Babyfläschli.» Ich habe das Fläschchen ihm gegeben und er ist über den Haken geklettert. Da ist der Ulrich ihm entgegengekommen und er hat sehr angriffslustig ausgesehen. «Du glaubst doch etwa nicht, dass ich Angst vor dir habe», hat der Lasse gerufen. Doch dann hat er sich umgedreht und ist davon gesprungen, so schnell er hätte können. Und der Ulrich ist ihm hinten nachher. Der Lasse hat gerade noch rechtzeitig über den Haken gumpen. Da ist der Ulrich mit seinen Hörnern in den Haken gesprungen und das hat einen Lärm gemacht. «Du glaubst doch etwa nicht, dass ich Angst vor dir habe», hat der Lasse nochmal gesagt. Nein, auf dieser Seite vom Haken sicher nicht», hat der Bosse gesagt. Nachdem der Daddy den Ulrich angebunden hatte, damit der Pontus etwas essen konnte, hat der Bosse zum Lasse gesagt, «Du bist kein bisschen mutig, Lasse.» «Das bin ich doch», hat der Lasse behauptet. Jetzt sind die Jungs am Wetteifern wer der mutigste Sieg. «Ich traue vom Holzgadendach oben runter zu gumpen», hat der Lasse gesagt. «Ich auch», hat der Bosse geantwortet. «Und ich auch», hat der Ole gesagt. Und dann sind alle 3 vom Holzgadendach runtergegumpelt. Später hat der Lasse gesagt, «Ich traue auf einem Stier zu reiten.»
Unser Stier ist sicher der netteste, was es in ganz Schweden gibt. Er ist angebunden vor einem Kuhstall gestanden und hat keine Miene verzogen, wo der Lasse auf seinen Rücken geklettert ist. Er hat sich nicht einig von der Stelle bewegt. Darum ist nicht viel aus der Reiterei geworden. «Haha, das trau ich auch», hat der Bosse gesagt. «Und ich auch», hat der Ole gesagt. Und so sind sie auch hinter dem Lasse auf den Rücken vom Stier geklettert. Aber da hat die Britta gesagt, «Ich traue, auf dem Kuhstalldach entlang zu laufen.» An der Giebelseite vom Kuhstall ist ein Leiter gestanden und Britta ist tatsächlich aufs Dach geklettert. Aber gerade, als sie auf dem Dach gestanden ist, hat ihr Mutti das Küchenfenster aufgetan und gerufen, «Bist du wahnsinnig, Britta? Komm sofort wieder runter!» Da ist Britta so schnell sie konnte wieder die Leitern runtergekommen. Auf einmal haben wir die Kerstin gesehen. Sie ist hinter uns gestanden und hat am Schwanz von unserer Katze gezogen und zerrt. «Ich traue an der Katze, ihren Schwanz festzuheben», hat sie gesagt. Aber da habe ich gesagt, «Bist du wahnsinnig? Lass das sein!» «Ist hier noch jemand, wo sich irgendetwas traut?» hat Britta gefragt. Und der Lasse hat geantwortet, «Ich finde uns alle ziemlich mutig.» Nachher haben wir Versteckis mit dem Ole, seinem Hund Swip, gespielt. Er ist so clever und weiss immer, wo wir uns verstecken. Und wenn er jemanden gefunden hat, dann bellt er so laut, wie er nur kann. Die Kerstin hat auch mitgespielt. Sie hat sich 2 Meter vom Swip entfernt angestellt und hat sich die Hände vor die Augen getan. Sie glaubt, dass der Swip sie so nicht sehen würde. Aber der Swip hat nicht verstanden, dass die Kerstin auch Verstecke spielt. Und so hat er gar nicht nach ihr gesucht. Wo es angefangen hat, ist der Teddy gekommen und hat einen Laubhaufen angezündet, wo wir zusammen genug hatten. «Wir wollen ein kleines Frühlingsfest machen», hat er gesagt. «Hurra!» und «Oh, wie schön!» hat mir gerufen. Wir haben getanzt und sind ums leuchtende Feuer gesprungen und wir haben gespielt und umgelärmt und gekühlt, dass wir uns in ganz Bullerbü gehört haben. Nur Kerstin war ganz ruhig. «Kinder, ihr seid ja völlig wild geworden», hat der Teddy gesagt. «Ja, ganz völlig wild», hat Kerstin gesagt. «Aber ich glaube, dass alle Kinder im Frühling so sind. Auf jeden Fall wir Kinder aus Bullerbü.» Das ist die Geschichte «Lustiges Bullerbü». Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Bis gleich wieder. Tschüss!